Mir träumt, ich komm ans Himmelstor und finde dich, die Süße. Du saßest bei dem Quell davor und wuschest dir die Füße. Du wuschest, wuschest ohne Rast den blenden weißen Schimmer, begannst mit wunderlicher Hass dein Werk von neuem immer. Ich frug, was badest du dich hier mit Tränen nassen Wangen? Du sprachst, weil ich im Staub mit dir so tief im Staub gegangen.